Nein, die Knochen hat er behalten. Alle Knochen mag ich net. Bin ich wählerisch. Pass auf, was haben wir gehabt? Zwei Diamanten und zwei Eisen, gell? Die hab ich net vergessen. Ein Kistel mit einem Rezept. Stone Pad. Oh, das is neu. Geil. Farbe. Ich hab keinen Platz. Wobei. Ein neues Rezept. Ganz gut. Oder is aktiviert? Jetzt. Jetzt haben wir da was freigeschaltet. Pass auf. Stone Pad. Bitte, da is er. Cool. Ja, blaues Schwammerl. Allerdings such ich den net. Was is denn los? Ach so. Keine Fackel mehr. Ich mach mal. Ja. Nix sporen. 96. Ja, pass auf. Bevor ich weitergeh, muss ich jetzt mal da hinten abkassieren. Ich mein, ich vergiss es tatsächlich. Das. Ah, das waren zwei. Eisen fertig, jawohl. Nein, nicht fertig. Was sagt er? Ach so, kein Platz. Pass auf, warte mal, die Schwammerl. Mann. Aus, weg. Is Klump. Eisen is wichtiger. Und Diamanten. Weg das. Zumindest geht diesmal nicht aus. Warte mal. Da haben wir nicht zu, du. Was haben wir da? Stalagmit. Stalagmit und Mineralwasser. In rauen Mengen. Das Gute is, im Mineralwasser kann ich das saufen. Oh. Scheiße, so viel Wasser. Bau mich um. Zum Buben. Ja, voll um. Kein Turmalin, du Geizkragen. Ja, die auch nicht. Aber ich merk schon, du hast Reggae in der Playlist. Ja, was hat der? Oh, der Mann is ja sauer. Ja, do klappt das. Kein Eisen. Ja, net die Hoppere. Miro, hoi um. Ja, er wieder. Ich weiß ja gar net, wie schaut auf der Karten aus? Da hinten bin ich. Geil. Neini bin ich. Wo sin mer neini? Da vorne irgendwo, oder? Kann das sei? Da hinten. Die Würmer. Ob das vielleicht Tourmalin? Oh, der is müd. Ja, nix. Oh, Gottes Willen. Alles passt für ein Höhlenabenteuer. Der Country. Turmalin, 10 Mal, jawohl. Und vor meiner Nase liegt Eisen, glaub ich. Denk das. Ich hab gerochen. Haben wir wieder keinen Platz. Geht das? Ja, was haben wir da? Zwei Stück. Ja, heut is er geizig. Zweimal Eisen. Mehr gibt's halt nix. Und Kohle. Nein. So, dann, er hängt. Wenn er hängt, musst du ihn umbringen. Ja, das war meine Rüstung, die den Geist aufgibt. Ja, grüß Gott, suchst du mich? Du Biest. Oh, jetzt mein ich, wird's kriminell. Oh, dringend Heilung. Krabbe. Weiche. Oh Gott. Jetzt geht mir langsam die Munition aus. 45 hab ich noch. Geh noch her da. Pass auf, da hammer Kohle un da hinten is Eisen. Darf ich net vergessen. Weil die Kohle hammer schon. Ja, jeder Kasperl. Ich brauch e bissel Zuge, damit ich wieder Platz hab. Ja, da steht der Nächste. Ja, die Höhl is groß, aber net besonders rohstoffreich. Das muss ma leider anerkennen. Oh. Kommt wieder der Trottel daher. Die Trottel, das sind zwei. Oder drei. Wo sind sie? Es waren zu viele. Ja, nix. Ja, geh weiter. Bissel Eisen mag ich noch haben. Und da is Ende. Oh. Scheiße, bin gleich tot. Im Nahkampf bin ich ihm unterlegen. Zwar gnadenlos. Ach du Hamperer. Das hast du davon. Scheiß auf den Arcstone. Is ja grad einer. Ja, Freunde. Da is Ende im Gelände. Da gibt's e bissel Kohle, aber mehr hammer nimmer. Viermal Kohle. Pass auf, wie schaut's mit dem Eisen aus? Ja, wir gehen da spazieren. Ja, wer denn das? Grüß Gott. Ein Hotfoot. Ein heißer Haxen. Die Sau zähmt mich an. Gehärtete Lava. Schießpulver, brauch ich net. Normalerweise gibt die Viecher weiter unten, gell? Bei der Lava. Wo sin die hergekommen? Kann ma das erklären? Das heißt, es müsst noch irgendwo runnergehen, oder? Theoretisch. Wo is mei Kohle? Fertig. Kein Blut mehr. Scheiße. Moment. Jetzt aber. Was sagt er, wenn ich runnergrab? Taucht irgendwas auf? Ja. Zumindest ko Lava. Was hockt dann do? Ah, nix. Ja, das heißt, wenn die Kohle fertig is, dann gehn ma wieder außi. Dann bauen ma was. Oh. Mehr Kohle. Pass auf, Mold. One shot nie, oder? Scheiße, die spawnen noch. Von do oben. Brüder, kämpft. Euer Leben. Die wollen mich zusammenfressen. Oh. Tut mich do reinruschen. Scheiße, komm bloß. Gibt's ja gar nicht. Pass auf, die Leder. Kein Beinbruch, sag ich mal. Ja, da wartet noch mehr. Ich wollt schun. Ich mein, an Kohle mangelt's nicht, gell?